Herbst Müht steigt der Morgen aus dem Feld und legt gedämpfte Sonne übers Land. Da fällt und sinkt Natur, bestellt von so unendlich sanft gehaltener Hand. Und diese ewig kreisende Gebärde aus einem fernen Himmel, der geahnt ist in den Seelen dieser Erde, zum stillen Innehalten mahnt. Es ist, als wenn aus einer Ferne, ganz ungefähr und tief, jenseits aller Sterne, uns lautlos eine Stimme rief. Und das ist, als wenn aus einer Ferne, die Herbst. Die Herbst, Untertitelung des ZDF, 2020